Gefällt es dir hier? Ja. In Burgstaaken? Ja. Hier kann man sich sehr gut erholen. Ja, Ja. Es ist schön hier. wir sind gesättigt. Mhm. Die Sonne wärmt uns. Ja, wir haben eine schöne Aussicht. Ja. Es ist ruhig. Die richtig schönen Plätze direkt am Wasser sind irgendwie alle belegt. Und Aber hier sind hinten- auch sehr wenig Bänke. Aber das macht nichts. Hier hinten ist kein Trubel. Nee, das stimmt. Hier kann man alles ein bisschen beobachten. Wir haben alles im Blick. Ja, Das ist wohl wahr. es ist fein. Jetzt lassen wir die Zeit noch ein bisschen verstreichen. Ja. Und dann holen wir uns noch eine Kleinigkeit. Werden dann den Heimweg antreten. Ja. Heute ist Mittwoch. Wir haben noch 2 Tage. Ja. Und der 3. ist das Abreisetag, ne? Genau. Kann man nicht rechnen. Dann sind unsere 2 Wochen schon wieder rum. Ja, Naja, es war schön. das war schön. Wir haben nicht wirklich Regen gehabt. Überhaupt keinen einzigen Tag. Doch irgendwie mal, doch gegen Abend oder nachts, ich weiß nicht mehr. nachts, aber So tagsüber war es immer 3 Regentropfen. konstant. Schönes Wetter, Sonnenschein. Wenn wir die Insel verlassen, dann soll es wieder regnen, haben wir gehört. Genau. Aber so ist das, wenn Engel reisen, ne? Tja. Was sollen Wir wir nehmen die sagen? Sonne wieder mit. Ja, mal gucken. Danach wartet viel Arbeit auf uns. Na gut, so ist es halt. Nach dem ist es Urlaub halt. muss man wieder arbeiten. So ist es. Es nützt nichts. Es ist bei jedem so. Freut man sich auf den nächsten Urlaub. Das stimmt. Diesen haben wir gehabt und den haben wir genossen. Aber der nächste Urlaub kommt erst wieder nächstes Jahr. Ja, nun. Für dieses Jahr war es das. Na ja. Ja, Man kann sich auch so noch mal ein paar schöne Tage machen. ja sicher. Und so kleine Ausflügelchen und vielleicht mal am Wochenende mal. Das machen wir ja trotzdem. Meine Stimme. Na gut, das war es erstmal. Mit diesen Bildern verabschieden wir uns von euch. Bis zum nächsten Mal. Eure Doro und Tanja.